Frage, was haben die ganzen Kapolner gemeinsam? Rolling Stones, AC Tissi, The Beatles, Sissiach, Helge Schneider, Spire Murphy Gang und der Huber, der Maier und ich. Ja, was? Wisst ihr das? Ja, was denn? Die haben alle schon im Kronebau, im Zirkus Krone in Linger gespielt. Und wenn ihr da auch mal spielen möchtet, dann? Es ist ja so, wir haben auch was vor für unser 1500. Konzert im Zirkus Krone, euer im Herbst. Jeder, egal wer, Band, Solist, Blaskapelle, egal. Sagt euch eine Liedel aus von uns, was euch gut gefällt, versagt euch das zu coveren, schickt ein Video an. Dein Auftritt at der Huber, der Maier und ich. Und wir sachen uns das Schönste aus. Und dann... Und dann... Dürft ihr es mitspielen! Nein! Wart ihr sowas scheiße? Nein, auf Deutschland geht's mal, was wollt's. Und von mir aus macht's aus dem Navi-Liedern Hip-Hop und aus dem Z-Party-Lied... ein Gangster-Rap, ein Flöten-Solo... Müs, wurscht! Macht's, was euch gefällt und schickt es uns! Der Fantasie ist an keine Grenzen gesetzt! Also, wir sehen uns! Tschüss! Servus! Servus! Super cool! Untertitelung des ZDF für funk, 2017